Na, so. Jetzt mein ich, wird's Zeit, dass ich ein bisschen Schatten mach, hä? Hä, also kennen ja gar net. Was is? So. Net, dass meiner Liebe des Lebens noch zu warm wird. Tja, ich lieg aber immer noch voll in der Sonne. Ja, du schon. Was? Glaub's ja net. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.